Musik Vergessen waren all die Strapazen, die Katy Perry vortags noch beim Flug aus New York über sich ergehen lassen musste. Party bis nach Wien lautete das Motto am Flieger wie anstrengend. Ich bin zufrieden. Das ist, warum ich meine Sonnengelassen mache. Samstagabend, wohl nach einem Mützchen voll Schlaf, schien die Pop-Prinzessin dann wieder topfit zu sein und lieferte eine Megashow ab. In einer übergroßen Venusmuschel schwebte sie auf die Liveballbühne vor dem Rathaus, um den Models ordentlich einzuheizen. Am Aufstieg wurden Kreationen des New Yorker Designer-Dos The Blancs gezeigt. Musik Musik Während Katy die Bühne rockte, flirtete, Ivana Trump auf der Web-Tribüne mit unserer Kamera. Musik